Hast du schon gehört? PS Sports stellt sein neues Signing Mucho vor. So meine Lieben, die Katze ist aus dem Sack, die Kinte ist trocken, der Baum ist fettig gerüttelt, der Pettimon hat viel mehr, der hängt, aber ist in Ordnung. Das Ding ist durch. Was sagst du? Nicht nur Mucho hat den Label-Deal bestätigt, sondern PS Sports und Mucho haben ein gemeinsames Teaser-Video gedroppt. Muchos erster Song unter Life is Pain wird am 23.08. gedroppt und heißt Keine Reue. Für mehr Rap-News macht das bloß weg und folg uns am Kanal. Wir halten dich auf dem Laufenden. Wir halten dich auf dem Laufenden.